Nach dem Motto so, ich habe keinen Blutfliegenspruch mehr da, aber dafür springe ich doch gerne in die Tiefe und breche mal alle Knochen. So, na, wo bist du Blutfliege? Haben wir denn eigentlich noch genug da? Das sieht aus wie so ein Karnickel-Dateil. Da ist es, hier. Wie so ein Playboy-Häschen, oder? Da kommt man doch nie auf die Idee, dass das eine Blutfliege ist, wa? Da ist es, hier.